Hallo, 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 herzlich willkommen zu einem neuen Vlog, Flex mit der Ferien 2 oder so. Ja, das mal mit Mic. Ich habe jetzt das Shotgun-Mic getroffen. Und ich nehme das Video schon wieder auf mit nassen Haaren. Ich habe irgendwie schon wieder duscht. Genau, ich bin gerade in meinem Schlafgemach. Es ist sehr gemütlich mit sehr, sehr hellem Licht. Ja, und das gibt einen kurzen Vlog. Ich weiß nicht genau, wie lange. Also ich bin mit meiner Mutter und mit meinem Bruder und seinem Kind. Also meiner. Ich bin der Onkel. Genau, und ich bin der komische Onkel, das heisst, ich bin der, der überall seine scheiß Kamera mitnimmt. Genau, wir sind hier in Marina di Venezia, Campingplatz. Kann theoretisch bis zu 12.000 Leute hin. Geisteskrank. Und wir haben uns hier für etwa 4 Tage so einen Lodge gemietet, also so einen Wohnwagen, der nicht fahren kann, der hat keine Räder, aber es ist basically wie ein Wohnwagen. Also es ist sehr eng. Ich drehe euch jetzt mal um, da seht ihr mal das ein bisschen da. Wir sind gerade auf meinem sehr nasty gemachten Bett und dort ist ein Objektiv, eine Flasche Wasser und mein Emo-Schmuck. Sechs Ringe, damit wenigstens ich durch Silber ein bisschen an Wert gewinne, weil sonst bin ich gar nicht wert. Und da ist das Zeug. Genau, das ist mein Gemach. Mein Mobilfunkgerät. Da wäre nochmal ein Gemach, allerdings tun wir das ausbieten als unfassbar schlampige Ablage. Da ist nochmal ein Gemach. Stimmt, zuerst mal die Features von dem. Wir haben hier eben so eine hässliche Lampe. Geil. Und wir haben eine einzige Steckdose, die da ist. Und so ein sehr beschissenes Stück Nachttisch. Aber ist ganz geil für das Handy. Stellen. Wir haben einen kleinen Schrank hier. Obacht, da ist eigentlich nicht, das sind nur Kleider. Und that's it. Da ist ein Spiegel. Ich hätte gerne den Vlog angefangen in einer Badwanne oder so, wie es halt jetzt üblich gewesen wäre. Leider gibt es das nicht. Es gibt nur eine ziemlich schäbige Dusche. Ich habe übrigens tatsächlich schon am ersten, by the way, es ist der zweite Tag, wo wir da sind. Genau, wir sind seit einem Tag also schon da. Es wurde schon genächtigt. Und ich habe am ersten Tag schon Cinematic Shots gemacht. Das heißt, ich muss eigentlich gar nicht unbedingt ins Detail gehen. Aber ja, da haben wir die Dusche mit kaputter Armatur. Sehr schön, habe ich gerade geduscht. Ich muss aber sagen, sie ist ziemlich gut. Also das Wasser wird warm, das ist richtig und wichtig. Ein sehr kleines Lavabo auf Höhe von meinem Glied. Und dann haben wir nochmal ein WC. Es ist wunderschön. Ja, kommen wir mit dem zum Hauptteil. Da ist so eine Nische. Du hast die Switch schon parat, die siehst schon, ich bin vorbereitet. Wir haben auch keine, also das Internet ist ganz schön scheiße, also man kommt da gar nicht rein. Es ist ziemlich weird gemacht mit dem Netz, weil du musst dich so ein bisschen du musst dich irgendwie registrieren und dann muss es jemand manuell eintippen in das System, obwohl du es online einschickst. Und erst dann bekommst du irgendwie die Zugangsdaten und dann kommst du theoretisch ins Netz. Aber bei uns kommt das WLAN gar nicht richtig durch. Also ist das egal. Genau, da ist die Küche. Kaffeemaschine. Wasserkocher. Zeug, die wir selber haben müssen kaufen. Dann haben wir hier eine Herdplatte, ein Gasherd. Da haben wir den wunderschönen Gasherd. Oh, das ist doch einfach geil. Dann haben wir einen Kühlschrank. Ein sehr hübscher Kühlschrank, der auch voll ist mit Suff. Ein überdimensionaler Geschirrspüler, also verhältnismäßig überdimensional. Ich meine, du hast alles auf kleinstem Raum, bis auf das Ding. Das ist mies gross. Der ist grösser als der, den wir daheim haben. Das ist ein bisschen abstrakt. Electrolux! Und ja, Sun Lodge heisst jetzt die Firma, die uns die sehr, sehr alte Technik da zur Verfügung stellt. Wir haben hier noch wunderschönerweise Mikrowelle. Wir haben ein Radio, Sony. Und obwohl das Teil etwa plus minus vielleicht 30 Jahre oder älter ist, da oben haben wir tatsächlich Surround-Anlage. Schau mal, built-in. Dort auch nochmal. Bam! Wunderschön. Der Vlog übrigens da nehme ich gerade, ich weiß noch nicht, wie es wird. Ich habe den letzten Vlog, glaube ich, in 4K 25 aufgenommen, aber dann habe ich gedacht, vielleicht zum Vloggen lohnt sich einfach nur Full HD 50. Aber dafür ist das in einem Log-Format aufgenommen. Also das letzte Mal habe ich es einfach nochmal genommen. Das zweite Schlafzimmer von meinem Bruder und seiner Tochter. Das ist sehr schön. Wir können hier mal das Licht anmachen. Es ist nicht ganz funktionstüchtig. Es braucht ein bisschen Einwärmphase. Mal schauen, ich tue jetzt das einfach mal filmen und dann sehen wir, wie lange es ungefähr braucht. So, man sieht, es braucht lang. Es hat so viel aufgegeben. Dann haben sie hier ein Doppelbett, dann auch nochmal Schrank, wunderschöner Spiegel mit dreimal ich. Hallo ich, hallo ich. Und ich weiß nicht, warum mich das so flasht. Ihr seht jetzt die Kante da unten. Es flasht mich, eigentlich, es ist gar nichts Spezielles, es ist einfach ganz normale Physik, aber seht ihr, wie das einfach immer schön so in der Mitte von der Kameralinse ist. Es ist egal, wie man das dreht. Ich weiß nicht, warum, das sollte mich nicht flashen, aber es tut's. Auch eine Dusche, genau die gleiche, ohne kaputte Armatur allerdings, also den Luxus haben sie. Kleine andere Lampen. Sehr schöne Sache. Genau. Oh, da nochmal ein Spiegel. Hi. Genau. Es ist also wirklich winzig. Wir haben hier noch eine Terrasse, die blendet ich euch ein. Dort ist jetzt gerade die Familie los. Ja, wie gesagt, das ist ein Campingplatz. Also, es ist eigentlich, ich weiß nicht, was die Definition von einem Resort ist unbedingt, aber es ist eigentlich basically auch das, habe ich das Gefühl. Weil du hast wirklich gigantische Anlagen, also wirklich da Poolanlagen, die wirklich fatal sind. Dann hast du noch Animationen, diverse Sachen und heute ist ein Bingo oben. Da ist eigentlich für wirklich steinalte Männer und Frauen. Rentner ist das eigentlich so, aber vielleicht gehen wir dort auch hin. Und ja. Hat viel, hat viel, hat viel. Es ist für mich das zweite Mal, dass ich campen gehe. Beim ersten Mal, muss ich sagen, ist es fatal gewesen, weil ich einfach für mich das Gefühl hatte, okay, wir zahlen sehr viel Geld, wir zahlen viel Geld für sehr wenig Sachen, aber dafür hast du das Outdoor-Feeling. Okay. Aber es ist scheiße. Also, du bist einfach auch so. Also, es ist eigentlich genau basically wie da gewesen, es ist nur nochmal schäbiger gewesen. Bis jetzt muss ich sagen, es passt mir okay. Das Internet dürfte funktionieren zum Gunen, aber da muss ich halt leider. Ist jetzt nicht November? Nein, noch nicht. Jetzt ist Oktober. Ja, da kann ich also in einem Monat durchjurgeln, bis dann der No Nut November kommt. Ich sowieso nicht. Aber ja, genau. Ich sollte eigentlich anfangen, mal, dass ich die Vlogs ein bisschen normaler gestalte. Also, dass ich nicht über Gunen rede und so etwas, weil das Problem ist ja, dass so Leute manchmal denken, dass alles finden, aber das ist halt nicht so. Genau. Dann höre ich mal da auf. Und vielleicht gibt es noch Einblendungen. Das ist ja schon cursed. Ganz kleine Dusche. Das ist ja voll krass. Mickey Mouse. Disney Prinzessin. 51 cm. Sie glauben Sie das? Ja. 50 cm. Spinnenmann, Spinnenmann. Baderin. Runter, Spinnenmann. Ja, das ist ein Angelkopf-Dings. Das ist krass. Das ist so surreal. Das ist eine massive Wassermelone. Das ist ungefähr eine normale, das ist eine grosse Dose, schau mal das Ding an. Wow. Daniel. Ja, epic. Ich weiß nicht, was. Schatz, wie Charlie Kirk oder was? Ja. Ich weiß wirklich nicht, was der Vor- oder Nachteil ist, wenn du so eine Mischung machst. Ja. Munde tut. Munde tut. Tut sich dann plötzlich Hier, ganz viel Wasser drin. Spritzt alles. Das habe ich auch noch gar nie so gesehen. Und einfach die Kabine, kannst du da zumachen und siehst, ob frei oder nicht ist. Aber du kannst nur Hände waschen wenn. Das ist ja geil. Also wenn du alleine deine Hände willst waschen, kannst du aus einer Kabine. Oder wenn du willst, dass dir jemand zuschaut, kannst du also eine. Top Show, Stromausfall, let's go. Alles ist wieder weg. Coole Sache. Golf. Und das ist wunderschön. Der Mann hat einen goldigen Schläger, weil er gezahlt hat. Sag voilà. Sag voilà. Boah. Ui. Nein. Komm eben. Ja, das war nicht gut gewesen. Nein! Ja, das ist gut. Ui. Okay, das ist schon mal nicht gut gewesen. Das ist nicht gut gewesen, aber nochmal besser. Oh. Ja, das ist auch nicht so richtig gut gewesen. Jetzt kommt der vierte. Oh nein. Also. Ja, okay. Vier. Fünf. Nämlich noch lange, bis man da durch ist. Oh. Voll intensiv. Oh. Okay. Nein! Nein! Das war fast. Oh, was? Ja. Jetzt aber. Ja, der ist top. Er hat schon mal über. Nein, irritiert mich. Das zählt nicht. Ja. Und der Rave unten. Top. Vier. Ja. Ja, okay, kann man auch machen. Zählt, ja. Da. Wo ist er? Wo ist er? Ah ja. Ich würde den Westen tun. Weißt du, am Westen oder am Westen? Ich glaube nicht, ich glaube, du schaust mich an. Nein, ich nicht. Bitte, ja, genau die. Ja, da wird man gut. Also sieben. Sieben. Digga. Was? Gott, du. Oh, krass! Ja, der geht krass wieder runter.